Hi Robotics Community. Heute wollen wir uns anschauen, wie wir mit dem Somatic Robot Integrator eine bereits bestehende Bahn um weitere Positionen ergänzen können. Dazu habe ich hier für diesen Stäubli bereits im Vorfeld eine Bahn vorbereitet. Und die wollen wir uns jetzt als erstes mal anschauen. Dazu wähle ich auf meiner Oberfläche, wie gewohnt, die Move Path Funktion, den entsprechenden Pfad aus und drücke auf Play. Jetzt möchte ich genau diese Bahn um einen weiteren Punkt erweitern. Dazu wähle ich die Teach Path Funktion aus. Hier wähle ich den eben gezeigten Pfad und die Stelle im Pfad, an der ich einen weiteren Punkt einfügen möchte. Jetzt wähle ich die Funktion Add Point After, sprich füge nach diesem Punkt einen weiteren hinzu. Jetzt wähle ich aus der bereits bestehenden Punktewolke eine Position aus, die ich hier hinzufügen möchte. Wähle dazu die Copy Point Funktion. Diesen Punkt muss ich nur noch mit einer Bewegungsart versehen. In diesem Fall wähle ich Linear. Und um jetzt die Veränderung zu sehen, wähle ich wieder die Move Path Funktion, wähle den gleichen Pfad und klicke wieder auf Play. Und das war's auch schon wieder. So einfach ist es, mit dem Somatic Robot Integrator bestehende Pfade um weitere Positionen zu ergänzen.